Also ich schwätze schon ein bisschen Schwäbisch, ne? Ich bin Spanier, aber ich kann auch ein bisschen Schwäbisch. Und unsere Spezies da unten, wisst ihr wie sie genannt wird? Wir sind die Spätzle Storeros. Und jetzt muss ich hier mit dem Grünkohlfresser auch noch Flamenco spielen. Das ist aber, ne? Ein Spätzle Storeros und ein Grünkohlfresser und die spielen Flamenco. Ich liebe euch. Oh, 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 que bonito. Bueno, por favor, vámonos que nos vamos. ¡Olé, ole! Todo es para aguantar, señores. Viva Semilla. ¡Olé! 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 Musik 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 Musik